Was hast denn du da? Ein nices Bild. Ah, da. Oh. Yo, Leute, was geht auf dem YouTube-Kanal? Alle wieder am Schauen, wie peinlich wir sind. Es eskaliert jedes Mal. Ah ja. Also. Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ihr kennt ihn. Jamariah Finger. Wir sind im wunderschönen St. Gallen. Ihr seht klassische St. Gallische Architektur. Was hast du hier in der Hand? Absolut litteste und teuerste Unikat, was es gibt. Eine einzige Anfertigung von den zwei Künstlern Adrian und Gian Maria. Für die, die es nicht mitbekommen haben, der Gian und ich haben vor etwa 2 Monaten das Bild hier gemalt gehabt, bei mir daheim. Oh shit! Oh, der Kunst neu erfunden. Künstler, hey. Wir sind jetzt eben hier in St. Gallen und wir machen jetzt eine Insta-Stories. So ein bisschen wie eine Schnitzeljagd. Die Regel ist eigentlich ganz einfach. Wir machen Insta-Stories in der Stadt, tun uns ein bisschen an verschiedenen Plätzen aufhalten, die man kennt. Die Leute können dann kommen und der, der als Erstes das Bild berührt hat, oh, der, der als Erstes das Bild berührt hat, der darf es mit heimnehmen. Wollen wir schon mal die erste Story machen? Ja, komm, machen wir. Machen wir die erste Story. Machen wir die Nice. erste. Peace, Leute! Ich bin da mit dem Adi. Wir sind in St. Gallen. Wir haben das wunderschöne Bild. Und ich glaube, der, der das Bild als Erstes berührt, was ist mit dem? Der darf es behalten. Also kommt auf St. Gallen Kommt und auf St. findet Gallen. uns. Muss ich auch noch eine machen? Jetzt kommt noch jemand mit dem Velo durch, da muss man warten. Der Juli. Der Juli. Juli! Der Gian und ich, wir sind heute in St. Gallen und wir haben das Bild dabei, das wir zusammen gemalt haben. Kommt uns finden und der Erste von euch, der das Bild hier berührt, der darf das mit heimnehmen und behalten. He? Der Erste, der es berührt, bekommt das Bild. Checkt ihr das? Ja. Jetzt, oh! Oh, jetzt Und ist. jetzt stell dir vor, und dann kommt auch niemand. Ja, peinlich. Nein, das war's dann auch gewesen mit diesem Video. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Also, Nur wenige Minuten später. Mir hat gerade einfach ein Kollege geschrieben: „Schon gut, ich weiss, wo du bist, aber habe leider keine Zeit zum Hoi sagen.“ Oh, das war seine Chance gewesen. Seine Chance fürs Bild leider nicht genutzt. Es sind jetzt ein paar Minuten vergangen, seit wir die erste Story so ein bisschen außerhalb von St. Gallen gemacht haben. Wir sind jetzt hier mitten in St. Gallen beim Adi am Platz und machen jetzt so die zweite Story. Leute, wir sind jetzt da beim Neumarktgebäude, da am Adrian Place. Da, was berührt, get it? So, die Storys sind jetzt gemacht. Ich würde sagen, wir gehen jetzt echt mit etwas essen und schauen mal, was passiert. Ja, wir haben dann auf jeden Fall unser Bild mitgenommen, sind damit etwas zu essen gekauft. Der Can hat dann das Gefühl gehabt, er muss jetzt noch einen Trick zeigen, wie man ein Wägeli mit einem Schlüssel aufschließen kann. Aber wir haben es auf jeden Fall gemacht, haben ein bisschen Zeit überbrückt und sind dann zum Schluss an den letzten Ort gegangen. Wir haben jetzt fertig gegessen gehabt, wir sind jetzt hier. Wie heißt der Platz genau? Keine Ahnung. Der Gallusplatz. Wir sind hier beim Gallusplatz St. Gallen. Der Glucks ist schlimm. Wir haben jetzt hier das Bild. Wir machen jetzt die letzte Story, weil vorhin sind wir jetzt immer ein bisschen rumgelaufen gehabt und das ist natürlich dumm, weil dann laufen wir immer weg. Der Glucks ist absolut schlimm. Oh, wir sind jetzt hier beim Kloster St. Gallen, das ist der Klosterplatz und hier ist das Bild. Wir sind jetzt hier, bis jemand kommt, also seid die Ersten. Uiuiui. Wer es berührt, der bekommt es. Nice. Weißt du, das Ding ist jetzt eben, das Bild hat jetzt etwa einen Wert von, sagen wir mal, materiellen 3 Millionen. 30 Franken etwa, also der rein materielle Wert. Wenn mal irgendjemand von uns bekannt wird, dann wird das Bild natürlich immens am Preis steigen. Aber das Wir ist ja rechnen ohne hier, Scheiß so. Das ist wirklich so, wir rechnen hier ja mit etwa 20, 30 Millionen. Nö. Ja. Und dann war nur noch die Frage gewesen, kommt jemand das Bild abholen? Wir müssen zugeben, wir waren auch ein bisschen pessimistisch gewesen, aber tatsächlich, nach einem Zeitchen, ist jemand gekommen. Okay, wir haben ihn. Willst du wegsäckeln? Ja! Oh. Also, Warte jetzt, warte jetzt. Warte, oh. Oh! Du schaffst in St. Gallen. Ja. Ist das richtig? Genau. Und du bist jetzt gerade am Arbeiten gewesen. Genau. Und jetzt hast du die Story gesehen. Hast du gedacht, du kannst das schönste Bild von der Welt abholen? Ja. Was hast du für Gefühl, wenn du das Bild anschaust? Ja, gar kein. Man sieht hier richtig, wenn ihr euch dabei gedacht habt, emotionales, schönes Bild. Die Verpackung auch sehr, sehr elegant. Wird sicher ein gutes Plätzchen finden. Es ist wirklich Zufall, Das dass du gerade in der Stadt warst. Er ist jetzt auch der Erste gewesen. Man hat gesagt, der Erste, der es berührt, der bekommt das Bild. Von dem her kannst du es mitnehmen. Und irgendwie ist dann noch eine Kollegin vom Can gekommen, die auch eine Kollegin dabei hatte, und ab dann ist es eigentlich nur noch eskaliert. Sorry. Ah, hallo! Jetzt bin ich über mit der Kerl. Ah, ich bin noch da. Oh nein! Ja? Es ist 12, 4. So. Was? Warte, ich brauche jemanden, komm mal da hin. Mach den auch mit. Es geht eigentlich nicht. Also leg deine Finger so her. Nein. Und jetzt lupf mal den Ringfinger. Nein, kann ich doch nicht. Ja, eben. Ja, kann ich doch nicht. Ich kann! Nein, das Talent habe ich auch. Nimm die Cam. Nein! Der Marc muss jetzt gehen. Also, merci. Ey, mach's gut. Ciao. Ja, tschüss miteinander. Peace. Schönen Sonntag. Der Fahrdienst. Oh mein Gott. Also, ich muss die Situation mal ganz ein bisschen beruhigen, das ist ein bisschen eskaliert. Es sind immer noch die gekommen, dann ist der Marc gekommen. Marc, ich hoffe, du hast Spass am Bild, das wir dir geschenkt haben, hängst du es irgendwo daheim auf. Nein, auch merci vielmals nochmal allen, die beim Video von Can und mir, wo wir das Bild gemalt haben, kommentiert haben. Wir haben jetzt das leider nicht können machen, so wie wir es dort angekündigt haben. Aber wir haben gedacht, das ist eine nice Option und Voll. an dem haben sich raus. Man denkt, das ist sicher noch lustig, wenn wir jetzt ein Video machen, wenn wir so ein bisschen eine Schnitzeljagd machen. Es hat so keine funktioniert, keine aber auch nicht. Wir müssen Aber es auf jeden vielleicht Fall- vorher ein bisschen ankündigen. Man hätte es vielleicht ein bisschen mehr müssen ankündigen. Aber es hat schlussendlich funktioniert. Es hat jemand das Bild bekommen, das die Insta-Story gesehen hat. Es ist jetzt halt zufälligerweise gerade der Marc Mission gewesen, den wir halt auch kennen, aber er ist einfach zufällig gekommen. Er hat es erst berührt, von dem her easy nice. Dann würde ich sagen, ist es gesehen von dem Video hier aus St. Gallen. Gebt dem Video ein Like, wenn es euch gefallen hat, und den Kanal abonnieren und natürlich die Glocke aktivieren. Sehen wir uns beim nächsten Video. Peace und